Haben wir da so? Ah, warte mal, jetzt. Muss ich bei dir eine Tür öffnen? Nein, Oder nein, wo alles gut. Sind wir dann wieder vereint? Da hat es so Wurzeln. Aha. Also du bist schon weiter? Bist du raus? Oh, Bierfass. Ja, du bist wieder am Saufen. Kaum lässt man dich eine Minute aus den Augen, schon besäufst du. Ja, aber jetzt habe ich das nächste Schieberätsel bei mir. Mit so Zahnräder und Noten. Also ich habe jetzt hier keine Zahnräder, ich habe jetzt gerade das Planetensystem hier umkreisen. Und jetzt habe ich hier drei Durchgänge. Drei Durchgänge. Kann ich was öffnen? Also hier habe ich jedenfalls ein Podium. Heißt das was mit Blitzen und Wasser? Nein. Oder warte kurz, das war, glaube ich, deine Gegend dort. Sind wir jetzt wieder dorthin zurück, wo wir am Anfang gewesen sind, mit Bücherrätsel? Hey, das wäre doch ein Witz. Nein, Jedenfalls eigentlich nicht. Ich habe jetzt da auf jeden wirklich Fall ein Schieberätsel mit verschiedenen Zahnrädern. Also ich habe jetzt momentan keine Zahnräder, also außer das natürlich hier bei der Sonne. Sieht wirklich schön aus. Wie das Auge von Sauron. Fehlt nur die Pupille. Oh, warte, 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 warte. Ich kann tatsächlich Bier trinken. Ich habe gerade keine Zeit mehr für dich, sorry. Du saufst einfach Bier! Hey, lass mir gefälligst was übrig! Ich komme! Saufen! Oh. Don't you see? Siehst du es? Oh. They both do. They seem to use it, and you're just too proud to see. Also der Typ traue ich überhaupt nicht. Der will uns in den Fallen locken. Ah. Also ich glaube, das sind gar keine Bierfässer, das sind Düngerfässer. Hey, du hast gerade Dünger gesoffen, Mensch. Also ich kann mit Bier mein Dolch und mein Schwert schön saufen, oder was? Gerade nochmal. Ah, ich kann hier was rotieren lassen. Ich habe einen gelben und einen roten Hebel. Ich habe hier ein Rohr. Und das Ich hier ist besaufe ein mit hartes Rohr. Hey, Oh. ich muss sagen, ein schönes steinhartes Rohr habe ich hier. Bei mir ist jetzt die Steuerung inventiert. Ah, Hilfe. Komm ich hier, kann ich das hier öffnen? Hoppala, ich bin Scheint beschlossen zu sein. Besoffen. Ich bin besoffen. Die Steuerung Hey, das ist unfair. inventiert. Hey, also wenn wir das hier durch haben, müssen wir das mal wechseln wieder, hä? Nee. So, was habe ich So, da? nee. Ein Hebel. Ich zieh mal noch. Nein, ich zieh nicht am Okay, Hebel. was habe ich hier Ziffern? Ich habe hier eine 4, eine 5. Hier habe ich eine 6 und eine 7. Ich habe da irgendwie einen Und drei Fässer Schmelzofen. habe ich hier. Da kann ich Bier rauslassen. Ich kann überall Bier rauslassen, das ist geil. Zwei Sachen zum Platzieren. Kann man das hier reinstecken? Nö. Oh nee. Kann man nur hier. Irgendein Rohrsystem, das ich muss. Ach du Heilige, was habe ich da? Ah. Da habe ich eine 3 an der Decke. Ah, das wird dir gefallen jetzt, das Rätsel. Da ist wirklich geht ums Bierbrau oder was? Also ich habe hier. Ich verstehe es auch nicht ganz, was jetzt. Ich habe jetzt hier verschiedene Nummern. Zahnrad kann ich dich auch nehmen? Nö. Ah, Farbe. Also, Also einmal ich mit habe hier Farbe. lila, ich habe hier orange und Warte. grün. Was hast du? Grün, also grün wird also grün und gelb wird grün. Also bei mir steht orange. Steht wahrscheinlich bei dir auch orange. Ja, vielleicht ist es orange. Aber was hast du für Ziffern? Keine. Also, warte mal. Keine Ziffern? Zurück. Erstaunlich. Ich verstehe das. Hast du irgendwelche Früchte oder so? Auch nicht. Also jetzt müssen wir tatsächlich was brauen hier. Ich habe rote Knolle plus rotes Bier gleich rote Knolle. Aha. Aha, das ist die 1. Aber ich verstehe jetzt nicht ganz, was jetzt die Zahl mir helfen soll. Also ich glaube, wir haben wirklich ein komplett falsches Spiel ausgewählt, Faski, oder? Also, was habe ich denn hier jetzt überhaupt? Denn ich will nicht zeigen, ich will wissen, was ich habe im Inventar. Kann ich hier wechseln? Okay. Ich denke, ich muss. Aber an allen diesen hier gibt es eine Nummer. Okay. Ich glaube, ich komme bald irgendwie ins Mario Land, Pilzkönigreich. Nein, nicht zweimal nach rechts. Ah. Okay, Hey, aber wenigstens Nummern nur habe ich zur jetzt aber Information. Hier. Nummern habe ich jetzt hier. Und Nur ich zur Information. Also konsumier nicht allzu viele Pilze. Wer weiß, was da passiert. Ah, der rote Hebel, den kennen wir doch noch. Was für ein roter Hebel? Hopp. Ja. Ich hab da irgendeinen. Also das leuchtet durch. Also, aber wie Eins. aktiviere ich jetzt das Ding? Hast du jetzt auch irgendwas mit? Ich habe jetzt da wenigstens was mit Nummern. Aber ich habe da fünf Rätsel nebeneinander irgendwie. Kann das sein? Hast du auch Rohre bei dir? Ja. Also eben, die scheinen mit mir verbunden zu sein. Okay. Ich habe hier zum Beispiel ein Rohr, also ich habe hier die 1, die 2, die 3, 4, 5, 6 und 7. Ja. Du hast keine Ziffern. Da, ja, doch auch so ein Rohrsystem, wo ich auch von 1 bis 7. Aber da kann ich jetzt nur irgendwie so einen T-Pipe drin machen oder ein Gradi. Nur ein Gradesrohr und das T. Was habe ich jetzt da gemacht? Du hast jetzt bitte 3 irgendwas gemacht, oder? Aha. Ja, allgemein. Ah, warte, Moment. warte, warte. Okay, lassen wir das erstmal da drin. Lassen wir es mal nach oben drehen. Du kannst auch umdrehen, ne? Mhm. Aha. Aha. Bei der 2 brennt es bei mir, genauso wie bei der 1. Also überall Bei der brennt 1 es habe ich hier, jetzt aber links und unten rot und gelb. Also ich glaube, es müssen sogar beide immer ziehen, aber ich habe jetzt keine Pipe. Ja doch, die Pipe zum Beispiel, wenn es sein muss. Die wird so Nein, ungefähr. ich will es nicht so platzieren. Ja, so kommt es raus. Ah, das bist du jetzt. So hier was gedreht. Hast du den roten Hebel gezogen? Jein. Also ich bin da am Röhre einplatzieren und dann kann ich irgendeine andere. Auf jeden Fall, irgendwas brennt da. Es kommt unter gelb raus. Ah, das geht jetzt hier weiter. Gut. Und das geht jetzt hier weiter. Kann man das Ding nicht irgendwie anders reinstecken? Nein, das muss ich so machen. Ah, Okay. jetzt habe ich aber vier Leute. Der erste ist. Also anscheinend ist bei mir richtig hier. Ich habe vier Leute. Also die 1 habe ich jetzt eine violette Flamme gekriegt. Also bei mir, also ich habe jetzt hier bei mir halben Druck. Jetzt musst du bei dir die Flammen auch irgendwie mit Rohr verbinden, so dass es dann ineinander passt. Warte, ich nehme mal nochmal den Hebel. Ah nein. Binden. Hä? Das hat so gut ausgesehen und ist doch falsch, oder was? Oder müssen wir die jeweils einzeln kombinieren, von der Farbe her? Ich glaube, einzeln. Ich habe nur, ich habe nur zwei Rohre eigentlich. Also ich habe zwei Rohre und ich habe zwei Farben, gelb und blau. Was hast du? Rot und grün. Ah, wir müssen Farbe kombinieren. Okay, zieh. Jetzt habe ich vier gekriegt, ah, jetzt habe ich aber wieder rot. Aha, warte mal, im hinteren. Ach je. Ah, warte mal, da habe ich aber auch noch. Aha. Also ich verstehe das Rätsel. Ich verstehe das Rätsel. Wir müssen die Farbe kombinieren. Wir müssen die Fässer füllen mit den Farben. Noch etwas anderes. Such noch mal ein bisschen weiter. Ich habe jetzt nur zwei Rohre gefunden. Also wird man doch wahrscheinlich mehrere haben. Nein, wir müssen uns gegenseitig Farbkombinationen machen. Also ich habe jetzt zum Beispiel, ich habe hier Blau, Gelb. Das heißt, wir müssen einmal Grün fabrizieren, einmal Orange und einmal Lila. Fangen wir doch mal mit Grün an. Da brauche ich nur ja, da muss ich eigentlich aus nur kombinieren. Nur Gelb und Rot. Nur Gelb und Blau, äh? Ja. Schalt mal deine Hebel ab. Gleich, ah, Hilfe. Schneller, schneller. Nehmen wir Hast du nochmal deine alle Hebel Rohre zugemacht? Zuerst raus. Einen Moment. Bei mir hat die beim zweiten Grün. Nein, jetzt mach ich zu. Aha. Jetzt habe ich Jetzt habe ich hier gelb. nur Blau. Jetzt erkenne ich das Problem. Es kommt gar nicht ins Fass hinein, meine grüne Farbe. Ah. Okay, aber du hast grün. Was bleibt? Bleib so. Ja, mal kurz. Bleib mal auf grün. Ja, also ich versuche es mal grün zu machen, aber das Problem ist einfach nur, ich habe anscheinend ein Rohr zu wenig. Das Ja, mir da vielleicht irgendwie mache ich hilft. das genau. Warte schnell. Was habe ich da jetzt sowas? Sowas. Jetzt haben wir hier grün. Da hast du irgendwie eine Farbe hinzugemischt. Was hast du jetzt dazu gemischt? Gar nichts, oder? Hm. Es muss richtig sein. Hä? Hier geht blau weiter, aber nur das hier. Ah, okay, es sind eh nur zwei, die sind nicht miteinander verbunden. Okay, es sind schon zwei einzelne Rätsel quasi. Da oben kommt gelb durch, da kommt da blau durch. Kann ich nur gelb umwandeln? Nein, gelb bleibt. Und wie soll das denn gehen? Ah, Moment. Kommt da jetzt grün? Ja, ich kann. Kommt jetzt da kein Grün durch? Hä? Machen wir kurz, da oben leuchtet es grün auf. Füllt sich das jetzt bei mir? Hä? Oben rum. Kommt bei dir Gas raus? Hm, aktuell nie, nein. Aber normal sonst schon. Hier geht's nicht ganz. Was ist jetzt genau das Problem? Okay, jetzt kommt wieder grün durch. Machst du da irgendetwas? Hast du jetzt wieder einen Hebel gezogen oder was rausgenommen? Ja, ich bin gerade auch ein bisschen am Probieren, aber ich kann auch wieder deaktivieren, aber so. Ich glaube, Nee, das ist. macht gar nichts. Ich will jetzt einfach mal wissen. Es leuchtet hier alles grün auf bei mir. Ich habe jetzt auch grün, ja. Aber das Fass bei mir rechts reagiert gar nicht. Hä? Müssen wir nach Reihenfolge machen? Grün, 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 grün. Oder ist das das Problem? Aber ich kann ja die auch nicht verbinden. Hä? Jetzt habe ich da links. Ja, jetzt ist ja blau, hä? Grün. Nee, ist nicht ganz. Da kommt grün raus. Oder liegt es einfach daran, dass es hier keinen Druck hat? Aber wie kommt es da das raus? Jetzt habe ich da gelb. Bei mir stimmt da alles. Aber irgendwoher kommt irgendwie kein Druck. Oder musst Ja, du bei dir warte. unten auch grün pumpen? Ah, vielleicht ist das Ja, Problem. wahrscheinlich. Kannst du da die Rohre so versetzen, dass sie da in dein Fass pumpen? Muss ich versuchen. Ich versuche jetzt mal nur schnell das zu verbinden, was ich jetzt da. Okay, jetzt habe ich auch Ja, aber gar das kein- Fass grün. Hä? Jetzt ist alles dunkel. Gar nicht. Gar nichts. Ah, kommt schon. Nein, die Anzeige war vorhin war so schön, jetzt ist wieder zurückgefallen. Warte jetzt. Ganz kurz, jetzt geht's jetzt mal ganz kurz hoch. Okay. Das geht jetzt bei mir da nicht weiter. Okay. Muss es so rum sein? Nein, da kommt grün unten raus. Hä? Kommt ja nur der, oder? Jetzt habe ich wieder überall keinen Druck. Hast du jetzt alle Rohre rausgenommen? Nein. Ich habe jetzt hier keinen Druck. Das geht jetzt runter. Also. Ist das nur Dings? Da war ein. Es ist die ganze Zeit komplett grün, jetzt geht sie wieder zurück. Verdammt nochmal, was ist denn genau hier das Problem jetzt? Jetzt ist sie wieder auf komplett grün. Das Fass füllt sich aber nicht. Okay. Naja, es gibt auch keine einzige Anzeige, er zeigt auf grün. Ich habe hier absolut keinen Druck auf den Rohren. Was ist denn bei dir unten? Ja, nicht nur Rohre verbinden mit verschiedenen Farbkombinationen. Eben, mach mal so, dass bei dir jetzt alles mal ins Rohr reinpumpt. Okay, mal so ist gut. Jetzt habe ich bei mir eben das Problem, ich kann auf die 5. Die 5 kann ich nicht gebrauchen. Die 5. Ja, 5 ist bei mir noch inaktiv eigentlich. Warte mal, so. Ja, bei mir kommt er raus. Genau wie bei der 4. So, die 5 und die 4 kommen da etwa Gas. Ich habe hier alles auf die 2. Also die 1. Die 6 und die 7. So geht es da nicht weiter. Was will es von mir? Du, wenn ich das wüsste, dann hätten wir das Rätsel schon längstens gelöst. Aber jetzt ist der Druck wieder weg. Ja. Die Verbindung falsch. Also okay, es ist bei den 2 und bei der 1 ist gut. Rot, von unten kommt grün. Das geht ja eh keine Farbkombination. Ja, also zumindest bei mir würde es ins Fass reinpumpen, aber das wird es wahrscheinlich erst machen, wenn wir beides haben. Oh, ich kann mir das vorstellen, dass die ganze Dramatik, die hier wir die ganze Zeit präsentieren. Aber ich glaube, wir müssen dazu wirklich mal irgendwie mal. Okay, jetzt hast du das bei dir auf der 3. Oder? Ja. Das nützt mir eben nichts. Die 3 kann ich nichts machen. Ja, ich weiß gar nicht, von hier. Ich war hier. Ah, jetzt haben wir mit Blau. Okay, machen wir es halt so. Das Problem ist einfach nur, jetzt geht's bei mir da mit dem Gelb da nicht weiter. Oder doch? Nein, Gelb ist gut. Aber jetzt habe ich dafür das falsche Rohr hier. Das nützt mir hier gar nichts. Ah, warte, jetzt habe ich hier ab. Was ist, wenn ich das so mache? Nein, eben, das leitet komplett nicht in mein Fass hinein. Ja, ich weiß ja, ich bin wirklich nicht wohin, ob jetzt nur. Nein, hier unten ist schon gar nichts. Also ich nehme jetzt erstmal alles raus. Kommt bei dir Gas raus? Ja. Wo kommt Blau raus? Gar nicht. Du hast kein Blau. Gelb? Ja, ich habe jetzt Gal und Rot. Gal unten, links Rot. Was hast du für Rot? Hast du den roten Hebel oben? Ja. Schließ ihn doch mal bitte. Schließen, ja. Ah, ich muss alles nach links. Ja, weißt du, Rot brauchen wir nachher für Orange. Das muss ich dann mit Gelb kombinieren. Gelb habe ich. Und du hast Rot. Ach, okay, das macht nur Rot. Ah, okay. Also das Rot muss doch so richtig sein. So, jetzt habe ich links gelb, rechts blau, also 1 gelb, 3 blau. Sonst habe ich gar Also 1 gelb, das ist klar. Das heißt also, das kommt beim dritten Kreisel raus, kurz vor der Fass. Und jetzt wo kommt blau raus? 2? 3. Also 3? ja, 2, ja. 3, also 3 Das heißt, ist so das offen kommt bei mir. von dir oben. Jetzt kommt es von oben und unten. Blau, Ah. bei 3. Das Dumme ist nur, es nützt mir nichts. Ich kann damit nichts machen. Ja, ich weiß auch nicht. Aha. Mal oben, unten. Jetzt habe ich zum Beispiel jetzt hier gelb. Also ich habe mir auch noch gar nicht eingesetzt, so rahmenmäßig, aber Da kommt jetzt das Gelbe hier rechts durch. Ja, jetzt habe ich gelb auch rechts, ja. Von oben, unten, links, von oben, links, rechts. Ah. Das könnte ich damit vielleicht. Und jetzt hast du wieder alles. Ah, jetzt ist blau. Bei 6, 7 ist jetzt blau oben. Also, Habe blau ich mal so ist ein Rätsel, oben, wo gelb, ich bei mir ist gelb links. Das Problem ist einfach nur, das nützt mir nichts. Ich komme da nicht weiter. Weil ich das Rohr bräuchte hier. Aber dann ist mir das jetzt wieder falsch. Wie ist das denn jetzt passiert? Warum? Das heißt also bei dir, du leitest das Gelbe auch um. Vorerst mache ich gar Du nichts. leitest das Gelbe aus 4 raus. Das nützt mir nichts. Ich kann schon gelb irgendwie auch noch. Also ich kann schon auch umleiten, aber bis jetzt habe ich noch gar nichts gemacht. Da ist ja eigentlich auch das T-Stück drin. Da ist ja nur gegen Abend drin. Heißt das jetzt was? Aber da muss ja nicht da auch noch was T-Stück, oder? Weil jetzt kommt das Gelbe bei mir aus der 4 raus. Das nützt mir aber nichts. Das müsste eher irgendwo aus... um weiterzukommen, müsste ich das jetzt irgendwie aus dem... Wo muss es jetzt raus? Das nützt mir auch nicht, dass es aus der 3 rauskommt. Oder doch? Ja, gelb kann ich jetzt nicht zu... Warte mal. Doch. Nein. Eieiei. Da muss doch irgendwo das Blöde sein, dass das bei dir umleitet. Dreh mal bei dir um. War das mittlere, also der zweite. Ja. Warte, sowas. Vielleicht. Jetzt habe ich beim 1. Nein, warte mal. Ja, das ist gut. Okay. Jetzt kann ich wieder bei mir das so machen. So. Und jetzt kann ich das bei mir da reinsetzen. Da würde es jetzt grün kommen. Ja. Zumindest kommt es bei mir grün. Alles leuchtet bei mir grün. So wie ja, vorher. Aktuell auch, ja. Geht es bei dir ins Fass hinein? Nein, ist schön. Ich habe kein Fass. Aber bei mir kommt das Grün jetzt da zur Seite raus, aber mit dem bin ich nicht gemacht, keine Ahnung. Ist wahrscheinlich falsch. Ich kann aber auch noch andere einsetzen, zum Beispiel den da. Warte, nicht verschrecken, es wird jetzt wahrscheinlich noch zurückgesetzt. Erstmal Wasser trinken, aber wenigstens eine kurze Erfrischung. Du hast einfach das ganze Bier weggesoffen. Hättest du das Bier nicht weggesoffen, dann müssen wir das Rätsel nicht lösen. Doch, doch. Nee, So. hätten wir nicht. Aber nein, der Herr muss ja unbedingt alles sich volllaufen lassen. Ja, Kein klar. Anständig Whisky trinken, dafür Bier aus dem Fass. Du, ich kann jede Zeit noch mal trinken. Ich muss nur hier hoch. Ha, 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 ha. Wir wollen das Rätsel jetzt lösen. Ja. Also, du hast ja bei dir auch so drei Kreisel, oder? Aus welchem Kreisel kommt denn der Dampf jetzt raus? Aus dem Moment. Ersten, ganz links. Also Dampf kommt eigentlich über. Ja, es ich muss doch irgendwie dann doch schaffen können, dass es dann in das Fass reinfließt. In dieses Fass. In dieses Fass ohne Boden hier. Ja, das war vorhin gut, dass der Druck steigt. Auch gut. Noch besser. Ich Jetzt ist schon fast ganz rechts der Druck. Okay. Die Druckanzeige ist bei mir ganz rechts. Siehst du das bei den Fässern oben? Ja, ich seh Ja, grad ganz nicht den gut. Druck. Jetzt ist das Fass voll. Grün ist voll. Hurra, wir Ah, haben es okay. geschafft. Eins vor wie viel? Drei.